Heute geht es um unsere Sicherheit, nämlich um Rauchmelder. Die sollten eigentlich heute schon zum Großteil in jedem Haus verbaut sein. Im besten Fall mehr als einen im Haus. Also ich habe wirklich in jedem Raum so einen Rauchmelder. Ich benutze die von Homatic. Die haben eine 10-Jahres-Batterie drinnen und nach 10 Jahren muss man halt die Geräte dann spätestens tauschen. So, jetzt ist aber das Problem, im Normalfall halt sowas nie 10 Jahre. Also nach 3 Jahren mit ein paar Fehlalarmen bzw. den monatlichen Testen, und wenn man das vielleicht auch noch sogar als Signalgeber oder Alarmanlagen nutzt, ist die Batterie nach 2 bis 3 Jahren leer. Also wenn man es als Signalgeber nutzt, ist noch ein Jahr wahrscheinlich leer. Darum zeige ich heute, wie man diesen Sensor umbaut, damit man den normal mit 2 Doppel-A-Batterien benutzen kann, die was man jederzeit tauschen kann. Ich zeige euch einmal, wie man den zerlegt. Das Stickel ist ja normalerweise, das Stickel ist auf der Decke, den druckt man sich nachher neu, da kriegt ihr eine STL-Datei, weil den braucht man ein Stückel höher, dass sich dann da hinten die Batteriebox reingeht. Aber mehr dazu im Video. Um diesen Rauchmelder zu zerlegen, müsst ihr zuerst einmal die Deckplatte entfernen, sofern ihr sie nicht auf der Decke oben habt. Dafür drückt ihr hier dran und dreht das leicht nach links und hebt sie dann ab. Hier auf der Deckplatte haben wir noch einen Magneten, der für den Betrieb des Sensors wichtig ist. Also sollten wir uns danach so eine Platte neu konstruieren oder die Deckplatte neu konstruieren, weil wir mehr Abstand brauchen, müssen wir dieses berücksichtigen. Die Oberseite ist mit der Unterseite wieder über solche Plastikclips verbunden. Die sind leicht zu lösen. Das sind hier diese 4 Clips, also Vertiefungen, und ihr müsst nur hier reinfahren und das nach außen wegdrücken. Und ihr seht, es macht sich schon einen Spalt auf. Das kann man schon wegdrücken. So, das machen wir beim nächsten. Einen haben wir noch. So. Ihr seht, jetzt habe ich sie überall gelockert. Und wir nehmen es jetzt auseinander. So, die Oberseite können wir uns einmal auf die Seite legen. Und hier haben wir jetzt unser Hirn. Und hier seht ihr auch, da brauchen wir dann danach das Magnet, das uns den Sensor scharf macht. Ihr seht, wenn ich das hineinstecke, fängt das Lämpchen zu leuchten an. Wir haben hier hinten jetzt unsere Akkus verbaut und die werden wir jetzt ausbauen, und die werde ich durch normale 1,5 Volt Batterien, 2 Stück mit 1,5 Volt Batterien, ergibt unsere 3 Volt, die wir hier brauchen, ersetzen. Und da möchte ich normale 1,5 Volt Batterien hier oben dann anbringen. Muss ich noch schauen, welche Haltung ich dafür nehme, dass ich sie auch jährlich tauschen kann. Weil, wie gesagt, hier sind zwar angebliche 10-Jahres-Batterien drinnen, jedoch halten diese Batterien in den seltensten Fällen generell 10 Jahren. Und wenn ihr einmal einige Fehlalarme hattet oder ihr benutzt dieses als Signalgeber, dann halt so eine Batterie kein Jahr. Und nach einem Jahr müsstet ihr dieses normalerweise wegschmeißen und einen neuen kaufen. Die 10 Jahre sind daher gegeben, weil auch hier die Elektronik und die Sensorthematik so ausgelegt ist, dass sie mindestens 10 Jahre hält. Also nach 10 Jahren solltet ihr generell solche Rauchmelder tauschen. Aber bis zu 10 Jahren ist es normalerweise kein Problem. So, um dieses hier zu tauschen, haben wir hier
2 so Laschen, also eigentlich 4 Laschen, hier 2 an dieser Seite, 2 an dieser Seite, und die müssen wir einfach wegdrücken, wenn es geht nicht abbrechen, und die Platine leicht rausheben. Hier wäre eine dritte Hand sehr vom Vorteil, aber es geht auch so. Ihr löst einmal leicht eine Seite, hebt hier ein wenig hoch, alles ohne Hektik und ohne viel Kraft. Und dann gehe ich auf die nächste Seite und mache hier genau das gleiche. Und somit haben wir auch den Unterteil von der Platine gelöst. Und wir sehen hier unsere 2 Stück 3 Volt Akku, die verbaut sind. Hier sind 3 Volt und nicht 1,5 Volt Akkus verbaut. Am ersten Blick würde man annehmen, dass hier 6 Volt benötigt werden. Nein, diese Batterien sind parallel geschalten, so dass sie die theoretische Lebensdauer von 10 Jahren halten. Wir werden dann nach dem Ausbau der Batterie 2 1,5 Volt Batterien in Serie schalten, so dass diese die 3 Volt ergeben. Das Lösen der beiden Pole unter dem Signalgeber ist ein wenig schwieriger, da man hier auch nicht vernünftig mit einer Entlötpistole ankommt. Hier habe ich verschiedenste Techniken versucht. Die beste Technik: ihr spreizt unten einen kleinen Schraubenzieher ein, erhitzt das Material und drückt leicht die Batterie runter. Passt aber dabei auf die verbauten Chips auf. Auf der anderen Seite ist das Entlöten um einiges leichter. Also das Entlöten der bestehenden Akkus war um einiges schwieriger, als ich mir gedacht habe. Glücklicherweise habe ich eben solch eine Entlötstation, die mir hier doch einiges die Arbeit erleichtert hat. Kurze Werbung in eigener Sache. Wenn euch das Video bis dato gefallen hat, lasst mir bitte einen Daumen hoch da. Und wenn ihr ein Abo abschließt, macht es mir noch eine größere Freude. Das spornt mich dann noch mehr an, dass ich noch mehr solche Videos für euch mache, wo ihr es mit wenig Geld diverse Umbauten oder Neubauten machen könnt. Und weiter mit dem Video. So, nachdem wir das jetzt ausgelötet haben, die 2 Batterien, habe ich mir hier diese 3 Volt Batteriebox gekauft. Ich verlinke euch die, weil das ist von der Größe genau optimal, dass sie hier hinten eigentlich so reinpasst. Und dann drucken wir hier hinten ein bisschen einen größeren Deckel. Da habe ich schon einen vorbereitet. Und das schließt dann alles optimal drinnen und das schaut fast aus, also eigentlich wie der Originale nachher dann. Nur dass ihr da die Batterien wechseln könnt. Wichtig dafür, nachdem die Batterien eben ausgelötet sind, das sind die 2 Batterien, und die will man nicht jedes Jahr solche teuren Batterien kaufen, die was eigentlich die 2 fast zu teuer sind wie der ganze Sensor. Da haben wir uns jetzt diese Batteriebox hinein, und da fadeln wir die Kabel jetzt nicht durch das große, weil da kommt der Sensor rein. Da ist so ein Magnetsensor drinnen, der fährt da rein, der würde uns da stören. Da können wir reinfahren, weil die stören uns da nicht. So. Und die löten wir uns jetzt da, wo vorher die Batterien waren, auf Plus und Minus an. Du müsst halt schauen, rot ist Plus, das ist eh klar, und schwarz ist Minus. Und das braucht aber nur
bei einem Stickel, da wo, bei einem Teil, wo die Batterie war, anlöten, weil die Batterien waren in parallel geschalten, dass im Normalbetrieb ohne irgendwelche Auslösungen so circa 10 Jahre halten. So, dann löten wir uns das an. Und dass wir jetzt leichter tun, verwende ich wieder den Monitor. Ich glaube, ihr könnt es dann auch besser zuschauen. Da ein Plus, da hinten haben wir ein Minus. Da haben wir den Minus raus. So, und das war jetzt schon die ganze Hexerei. Jetzt seht ihr Minus Plus. Jetzt können wir unser Gestell wieder rein. Da ziehen wir die 2 Drähte ein bisschen nach. Und jetzt schauen wir, dass wir das wieder so reinkriegen, wie es drinnen war. Das ist jetzt drin. Da hinten tut man auch da rein und da in die Führung. So, und der ist drinnen. Die Antenne, da wir wieder so rein, wie es drinnen war. So, und somit ist das Ganze jetzt da fertig. Jetzt tun wir mit 2 Batterien rein. So. Schauen wir mal mit dem Magnetschalter, ob der schaltet. Ja, ist echt super, er schaltet. Dann können wir mal schauen. So, funktioniert. So, somit haben wir jetzt einmal den gröbsten Teil gemacht. Das bauen wir uns den wieder zusammen. Wenn Sie sich gehen wollt, da drinnen ist der Taster, also mit dem druckt es das runter. Und der muss natürlich da herkommen, wo der Knopf zum Betätigen ist. Also jetzt tun wir es da rein. Tschack. Tschack. Seht ihr, einfach zusammendrucken und wir haben es. So. Und somit können wir unser Batteriefach jetzt da rein. Und wie gesagt, das haben wir jetzt gerade ausgedruckt. Ich habe das jetzt sogar aus TPU ausgedruckt, weil ich schauen wollte, wie das mit dem geht. Da habt ihr Krallen und da ist der Batteriehalter. Das können Sie so aus TPU oder normal PLA ausdrucken. Nächstes werde ich noch einmal mit PLA ausdrucken. Und dann montiere ich das auf die Decken und dann kommt es drauf und tschack. Und er ist fertig. Das ist zum Beispiel einer aus PLA, also man sieht nicht wirklich einen Unterschied. Und das ist der Originaldeckel. Man sieht, wir sind um so viel höher. Also das fällt nicht wirklich auf. Aber ihr habt da ein wunderschönes Batteriefach drinnen und könnt den Melder jetzt eigentlich auch ewig nutzen. Wie gesagt, nach 10 Jahren sollte er ausgetauscht werden, aber man kann ihn dann immer noch als Glocke oder Alarmmelder nutzen. So, das war jetzt wieder ein kurzes Video. Ihr habt gesehen, dass man diese Homatic-Melder nicht sofort wegschmeißen muss, wenn die Dauerbatterie leer ist. Weil wie gesagt, die halt in den seltensten Fällen wirklich 10 Jahre, weil man sollte die mindestens monatlich prüfen. Also ich lasse automatisch alle 2 Monate durchprüfen und wenn man es aus Signalmeldern hat oder ein paar Fehlalarme hat, sind die noch 1, 2, maximal 3 Jahren leer und dann müssen Sie es normalerweise wegschmeißen. Und so mit diesen kleinen Umbauarbeiten und ein bisschen was ausdrucken, können Sie für ein paar Euro die Melder, wie gesagt, eine Ewigkeit nutzen. Man sollte halt solche Melder
die als Brandmelder fungieren, nach circa 10 Jahren komplett austauschen, weil dann die Elektronik bzw. die Komponenten, die drin verbaut sind, eigentlich ausgelebt haben. Aber wie gesagt, es könnte es nachher dann genauso als Signalgeber, Alarmanlagen und das weiter nutzen, weil das hat kein Ablaufdatum. Ich verlinke euch die Batteriebox, die ich dafür benötigt habe, und den Aufbau, also die STL-Datei für den Aufbau. Den könnt ihr kostenlos downloaden. Wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen hoch sehr freuen. Und für die, was neu gemacht haben, darf meinen Kanal bitte abonnieren, das ist ja kostenlos für euch. Und es wird immer wieder solche und für andere Tipps von mir erfahren. Wenn ihr ein bisschen näher in meinen Kanal reinschaut, findet ihr schon jede Menge Video über unterschiedlichste Sachen, von Reparaturen bis Neubauten, Maschinenbauten und so weiter. Somit bleibt mir jetzt nur mehr, euch einen schönen Abend oder schönen Tag zu wünschen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!